Das wird eine Weile dauern. Oho! Wer hat denn hier die Heizung angemacht? Alle. Entschuldigung. Accio Bloody Bow. Dieser Zauber funktioniert ja nicht, Patrick. Direkt den besten Part gesehen. Uff, na gut. Also das sind die Fragen von Oktober und November 2022. Thank you all for submitting so many questions. We do apologize for the delay in answering, as there were many questions to filter through and answer while finding the time between working on the coming expansion. If your specific question did not make it, it is likely that it's because another similar question was included. And we tried our best not to include duplicate questions and answers. Blah blah blah. When can we expect to see the autumn expansion? Firstly, we apologize for the delay on the release of this expansion. However, it is going to include some new features that were not included in the original roadmap, which has extended the development phase, but we think players will appreciate these new features. We did receive feedback after the announcement of the expansion to not release new content too quickly, so we prefer to take our time and add more into it rather than rush the previously announced content. Also sie sagen, sorry, dass es länger dauert. Feedback war nicht so viel Content zu schnell. Und sie werden noch, was irgendwie unlogisch ist. Sie sagen einerseits, sie wollen nicht zu schnell zu viel Content hinzufügen, weil, also was logisch ist, also das haben wir alle gesagt, dass jetzt schon Zock gekommen ist, crazy. Aber zeitgleich sagen sie, dass neue Features noch hinzugekommen sind, die nicht in der Roadmap drin waren. Deswegen ist die Development Phase extended, weil noch mehr Content kommt. Also irgendwie unlogisch, weil jetzt dauert es zwar länger, aber es kommt noch mehr Content. Also ist ja eigentlich das gleiche, wie wenn sie nicht mehr hinzugefügt hätten und es würde früher kommen, oder? Verstehe ich das nicht? Also irgendwie unlogisch. Es sind mehr Features als Content. Das meinte ich zwar nicht, aber egal. We're happy to say the development is almost complete and we are deep in the testing phase of each feature now. If all goes according to plan, you can expect to see some exciting previews throughout the next week. Okay, also nächste Woche muss was kommen, sonst haben sie hier mal wieder gelogen. And more news to come. You can also expect to see a long document. Da freue ich mich schon drauf, 20 PDF-Seiten durchzulesen. Yes! Detailing everything about the expansion patch similar to the one we released for the summer expansion sometime before release. Also es wird wieder ein PDF kommen wie beim Aries-Update. To give a little more information on the expansions, here's a short list of the things we're working on besides what you've already seen on the roadmap, some of which have not been announced yet. Enhanced Graphics Engine. RIP Patricks Grafik, nicht vorhandene Grafikkarte. Dungeon Instanz System, which will be also used on the existing group quests. Und jetzt haben sie das verschoben. Es hätte endlich Red Meteor und Clockworks besser gemacht und jetzt haben sie das verschoben. Können sie das nicht einfach hinzufügen? Wieso können sie das nicht einfach hinzufügen? Upgrade Pity System, Forsaken Tower Daily Challenges, New Boss and Dungeon Mechanics, Optional Master Quests. Interesting. Boss Loot Distribution Rolling. Boss Loot Distribution Rolling. Aber wenn du eine Party oft zufällig machst, gibt es das ja theoretisch schon. Secondary Stat Page and more. Die Frage kommt noch, warum sie das nicht direkt einfach hinzufügen können. Hey, let's go. Will the game one day be more accessible in terms of upgrades of stuff and or jewelry? It is not planned to change the existing upgrade probabilities of items, however, probabilities for future systems such as piercing could always be more forgiving. The coming expansion will also introduce an upgrade pity system
to help those who are very unlucky while upgrading their items, guaranteeing a success after a set amount of failures. Das ist ganz cool, aber a set amount of failures ist eigentlich blöd, weil, oder naja, kommt drauf an. Aber ich fände es besser, wenn die Success Rate einfach nach jedem Fail steigen würde. Das wäre, glaube ich, besser. Aber mal schauen, das ist ja noch nicht released. Genau. Also ich denke, da oben braucht man nicht wirklich drauf eingehen, weil bevor es das nicht alles gibt, kann man es nicht bewerten. Why did you launch Flyff Universe with so little content? Aren't you ultimately afraid to make a browser-based Flyff PC? Interesting Frage. Dann würden wir zu wenig Products brauchen. Ja, aber das Problem ist halt, wenn halt zum Beispiel du upgradest auf plus 20, also nochmal zu hier. Also after a set amount, das heißt quasi ab einer gewissen Zahl, die festgelegt ist für jede Upgrade-Stufe, für jede Upgrade-Art, würde quasi bedeuten, zum Beispiel auf plus 20, nach 500 Mal kriegst du es garantiert oder so. Wobei es bei plus 20 wahrscheinlich eher 1000 wäre. Aber das heißt quasi, wenn du richtig viel Pech hast, weil wir sagen ja hier, für Leute, die richtig viel Pech haben, wird es effektiv besser werden, weil du dann halt nach 1000, also es kann halt nicht schlimmer als 1000 werden, aber 1000 ist ja auch schon schlimm, du willst ja nicht 1000 brauchen, du willst ja möglichst besser sein. Und ich denke mal, normalerweise, also du würdest wesentlich weniger als 1000 zum Beispiel brauchen, also wenn es 1000 wäre zum Beispiel, wenn mit jedem Upgrade die Chance um mindestens 0,01 und in dem Fall wäre es natürlich besser, es wäre so 0,02 steigen würde, weil dann wärst du schon nach 100 Upgrades oder so, hättest du schon eine dreimal so hohe Chance wie beim ersten Upgrade. Und das heißt, nach maximal 500, 600 Tries hast du eine verhältnismäßig extrem gute Chance, dass es klappt. Also damit würdest du auf jeden Fall besser kommen als mit 1000. Ich meine, gut, kannst du immer noch Pech haben, theoretisch, aber es wird halt mit jedem Fail wird's unwahrscheinlicher. Also, naja. So, das habe ich noch nicht gelesen, ne? From our point of view, an MMORPG needs to be in constant development, so it is better to add content periodically rather than having all the content of the game out. Don't worry, we still have many cards up our sleeves. Ass im Ärmel. The game is likely to take a different direction than Flyff PC for most future content. Du wirst nichts mehr upgraden, bevor es kommt. Ja, ich auch nicht. Das ist safe nicht. Da wäre man ja schön blöd, wenn man jetzt noch fett upgradet. Weil selbst wenn es, wie gesagt, bei 1000 ist, mein gut, bei Sets wird es wahrscheinlich, also wenn du auf plus 10 upgradest, wird es wahrscheinlich so, was ist die Chance für auf plus 10? 1,8 oder so? Das heißt, da wären es dann wahrscheinlich so 50, 55, nach 50, 55 hast du garantiert. Das wäre ziemlich geil. Da würdest du effektiv wesentlich weniger S-Products brauchen. Also du bist jemand, der immer Glück hat. Genau. Aber das ist interessant, weil take a different direction in Flyff PC for most future content wird ja die Frage sein, wann? Weil bis jetzt ist es ja schon noch extrem ähnlich eigentlich. Vor allem Gameplay und so. Wird effektiv irgendwo bei 125 Tries langen von 9 auf 10. Für alle 4 Teile meinst du jetzt, oder was? How exactly is XP distributed? If the party is set to level or contribution, what changes? Was ist das für eine Frage? Das kann man halt einfach... What is the actual precise formula for XP distribution in both settings, from base XP and mob yields, over XP penalties due to being overleveled to the amount of leeches and active passive flags? What is the exact formula for XP distribution? Since we can't really give a simple answer to this on this Q&A, as the calculation for this is quite long, a developer will add the full calculation to the source code of Flyff later in the future, which can be found here. Oh. Welcher Mathe-Nerd hat diese Frage gestellt? Verstehe ich auch nicht so ganz, vor allem, also ich meine, klar, wie es genau funktioniert, weiß ich natürlich auch nicht. Und ich meine, die schreiben selber, es ist eine sehr lange Formel. Klar, aber du kannst es doch einfach ausprobieren. Du nimmst einfach 2 Charakter, die 19 Level auseinander sind, dann tötest du einfach 20 Monster und schreibst es dir einfach auf. Also, hä?
Also ich meine, was bringt es dir? Du kannst es doch eh nicht ändern. Selbst wenn du weißt, wie es genau funktioniert, du kannst es eh nicht ändern. Also, keine Ahnung. Wieso schaut er nicht einfach mein Video? Das ist echt so. Have you planned an auction house to reduce the number of stores in capitals? We are not close to the idea of adding an auction house system, but it is not in our immediate plans and has not been given consideration yet. We do understand, however, that an auction house is a controversial feature because of many players' love for the traditional private shop system as well as the fear of price fixing with an auction house. Du hoffst, Auction House kommt nie? Also ich find's kacke ohne Auktionshaus. Are any new classes being considered? Yes, we do plan on adding new classes in future expansions, but it will not be anytime soon. Uff, also 2030. Is the return of Coral Island planned? It is possible that Coral Island will return, but in a different way from Flyff PC, maybe similar to how Aries was implemented. Oh, aber bitte nicht High Level, das wäre irgendwie unlogisch. Can you add daily quests or something to do about the game? We get bored. Einfach angezündet und einfach weggebrannt, die Dudes. Einfach eiskalt gesagt, dass wir uns langweilen. The new expansion is focused on sideways development, meaning that it's supposed to give you more things to do besides the regular grinding and leveling. Was für eine nichts-aussagende Aussage. Is it possible to stack items from different events while lacking in inventory space? Unfortunately, this is not possible. Without getting into technical terms, objects have different properties that are unique to them. Stacking them would require them to have the same, which is not the case. Literally vor 10 Minuten habe ich mich darüber noch aufgeregt, dass meine ganzen Sachen auf der Bank nicht stacken. What do you have planned for the PK? I find it not interesting. With the new PK rework coming in this expansion, we focused on incentives to get on the PK channel as well as reducing possible ways of abusing the system. You can expect to see differences in the karma system as well as rewards for PKing. Hast du die PK-Frage gestellt? Könnte man meinen, ne? Ich habe keine einzige Frage gestellt. Ich hätte die Frage stellen müssen, was mit dem Fruit Punch-Titel ist, den ich vor 6 Monaten angefragt habe, den es immer noch nicht gibt, by the way. Vielleicht stelle ich die noch. Why are Pang's buffs level limited? The Pang buff is only there to help get started in the game. It's a small boost to start your adventure. Was ist das für eine Frage, Alter? Warum ist das hier drinnen? When will the merge of the Aries... Anders formuliert, Aries is dead. Please help us. We understand your concern about the Aries server, which is why we are working on its merge. We do not have any dates yet, but it is still a work in progress. Alter, stellt euch mal das Giant Hunt Event auf diesem Server vor. Die sagen quasi, sie wollen, dass der Server fusioniert wird mit einem anderen Server, weil er tot ist wahrscheinlich. Sagt ja auch die Rangliste, die Top 1000. Das heißt, auf dem Server kannst du einfach machen, was du willst. Keine Wartezeit bei Clockworks, keine Wartezeit bei Red Meteo. Alle Giants sind immer dort wahrscheinlich. Es muss ein Paradies sein. Zumindest zum Farmen. Is there a plan to add a class change, for example, switching from Blade to Knight? No, there are no plans to add class changes at this time. Juicy. Juicy Frage. Do you deal with bots? I keep sending reports and I always see the same bots. Of course, bots are high priority. However, as we hope you can appreciate, there are lots to deal with daily. We are doing, wieso sollten wir das appreciaten? We are doing our utmost to eliminate this problem. Eliminating bots is not an overnight task and is something many games struggle with. AKA, wir können nichts dagegen tun.
Wird sich nichts ändern, was die Bots angeht, 1000%ig nicht. Aber die wichtigere Frage wäre gewesen, hier hätte man eigentlich noch fragen müssen, can you please remove the captcha? Weil das Captcha bringt ja offensichtlich nichts. Dann entfernt es einfach bitte. Was soll das dann überhaupt? Es nervt einfach nur. Ich hoffe, die Frage kommt noch, aber wahrscheinlich nicht. Danke für den Resub-Pick. When you mention new dungeons, do you mean the Forsaken Tower? No, and we're not talking about Flyff PC dungeons either. These are brand new dungeons with lots of new challenges. You can expect to see the Forsaken Tower in some form though, although not exactly the same purpose as Flyff PC. Also Tower kommt nicht als Dungeon, anders als in Flyff PC, und die Dungeons sind brandneu. Was ich aber seltsam finde ist, wartet mal, will ich nur hinzufügen, wo war denn das hier? Das haben sie unter Announcement gepostet und das hier ist offensichtlich ein Bild von den Monstern aus dem Hernes Dungeon. Und sicherlich, es sieht ein bisschen anders aus, wobei ich mir ziemlich sicher bin, die Models im Hintergrund sind teilweise die gleichen wie bei Flyff PC. Und diese Sharks, diese Haie, sind auch die gleichen wie in Flyff PC. Ich meine, woher kommt dieser Screenshot? Das sieht mir nicht nach einem brandneuen Dungeon aus, das sieht mir nach einem reworked Dungeon aus. Also, wir werden sehen, aber ich kann mir nicht vorstellen, dass sie wirklich 5 brandneue, komplett neue Dungeons machen. Selbst wenn man nur die Monster übernimmt, ist es ja auch nur semi-neu. Aber naja. Are pets locked for level 60 and 80 guild siege? Yes, pets are not allowed in level 60 and 80 guild siege. Echt? Das wusste ich nicht mal, Leute. Nice. Will there be a level synchronization system so that you can go with your level 140 character in level 80 dungeons? No, but the dungeon system will work in a different way than Flyff PC. Therefore, we have the possibility to add a high-level mode to the dungeons if we need to later, all without interfering with the level or statistics of the character. Aber hier steht later. If we need to later. Also werden die Dungeons nicht mit dieser Funktion released. Also ein anderes Dungeon-System ist im Flyff PC mit Schwierigkeitsgrad quasi oder High-Level-Modus. Aber hier steht if we need to later. Das heißt, so wird es nicht released. Verstehe ich nicht. Wenn es jetzt schon die Frage danach gibt, könnten sie es auch gleich so releasen. Wird das richtig ärgerlich für Leute, die nur High-Level-Charakter haben? Weil man sich da neue Charakter machen muss, um die Dungeons zu farmen. Steht jetzt fest, wann das Update kommt? Nope, noch nicht. Bald. How balanced will the new improvements be? Can you still play as a team or with the changes the game is evolving to only player? Das Game ist jetzt schon only player. Hast auch Violet Mage und Violet Mercenary. Und Night Styler, ich weiß. It is obvious that perfect and definitive balance does not exist, which is why we constantly work to offer you the best Flyff experience. On the contrary, the new dungeons will encourage you to play as a team, but will likely also be possible to solo at certain levels or difficulties. Und das heißt, nein. Achso, nein, Moment. Ja doch, genau. How balanced will improvements be? Gar nicht. Kappa. Aber gut, wenn sie einen Impossible Mode hinzufügen, den man wirklich nicht solo schaffen kann, dann würde ich sagen, passt. Do the new dungeons come with additional new equipment, weapons, set, jewelry, etc.? No, the dungeons of the new expansion will not bring new equipment. They'll get the new weapon piercing cards amongst some other rewards. Also die neuen Dungeons, keine neuen Waffensets oder Schmuck. Also war dieser Leak von vor 80 Monaten Fake News. Und man droppt dort Karten und andere Belohnungen. An alle, die ihren Schmuck verkauft haben, hahaha. Tja.
When we introduce new events for late game, people who already reached level 140 literally don't have anything left to do. And please make Flyff Universe more entertaining. Not just grind. Buy new equipment, grind, and the boring cycle repeats. Hope you listen to community. Einfach ermordet die Dudes mit der Frage. We hope that the new expansion will bring lots of new content to the game that you can enjoy between the regular grind for levels. Das werden wir sehen. Will there be a blessing of Pet Tamer or chance of a Pet Tamer to be able to reroll pet stats? No, we do not have any plans to introduce these items. Are you planning to release the third job? If yes, when? If yes, would the skills be changed or balancing purposes? If not, sad. We could be releasing some version of third jobs in a future expansion or introducing some of the third job skills over time. Also keine wirkliche Antwort auf die Frage. Also könnte, could be. Can the drops from Dungeons... Ach du Scheiße, was sind das für lange Fragen, Alter? Can the drops from dungeons be bound to a party to actually involve players other than buying gear from players? It's killing the game by people not doing content and driving prices up and up. Uff, stopp. Achso, der will quasi, wie bei WoW, dass du dein Equipment nicht verkaufen kannst, also Drops. Das will er. Holy shit. Also mit dem Pity-System richtig verstanden? Nach einer gewissen Anzahl an Fails kriegst du garantiert das nächste Upgrade, ja. Falls du es so verstanden hast, dann ja. Aber man weiß halt nicht, ab wie viel es garantiert ist. Also es könnte halt sein, bei Schmuck plus 20, dass nach 1000 Fails du dann erst den garantierten bekommst. Was halt nicht so ultra hilfreich wäre. Also es wäre schon hilfreich, damit es nicht komplett schief gehen kann. Aber es wäre dann damit immer noch extrem teuer, wenn du wirklich die maximalen Fails quasi bräuchtest. These new items shouldn't be more than max jewelry, so people who spend a ton on it still have... Ich weiß nicht, was BES bedeutet, keine Ahnung, noch nie gelesen. 20 stats or have the current ones to be traded into the new items with a drop from the bosses that's low percent. Best in slot. Oh. Okay. We didn't plan to lock dungeons and drops to the party running the dungeon. Farming for items and selling them to other players is a big part of the game and important for the economy. However, there are no new items as mentioned in your question in the new dungeons. We will not be releasing new jewelry in this expansion. Also nein, im Endeffekt einfach. Will the new dungeons be guild dungeons or party-based? For example, you can invite another player even if you're in a different guild to do the new dungeon. Do the new dungeons have a queue system? So the other players can participate, especially those that don't have a guild or just started playing Flyff. So they can engage with people and can be invited or make their own guild. The new dungeons will be solo or party-based and instanced. There will be no queue system since it won't be required. Different players and parties can enter their own instance of the dungeon at the same time. This will also apply to the existing dungeons like Clockworks. Warum releasen die das nicht jetzt schon? Das verstehe ich nicht. Clockworks und es nervt so hart. Solo-Content, POC. Also finde ich nicht so gut die Antwort, weil es heißt im Endeffekt, alle neuen Dungeons sind Party-Dungeons. Also maximal 8 Leute. Vorteil ist, ja, theoretisch, du kannst es mit Leuten machen, die nicht in deiner Gilde sind. Aber ich meine, die meisten Gilden farmen Gilden intern. Von dem her ist es, naja, hinfällig. Also werden trotzdem meistens Leute sein, die in der gleichen Gilde sind, größtenteils. Gut, das ist egal. Aber ich finde es halt schade, weil das bedeutet, Gilden
Ich meine, wer farmt in 6 Monaten noch Clockworks? Wer farmt in 6 Monaten noch Clockworks? Ganz ehrlich. Gut, wahrscheinlich jeder, wenn man Schmuck plus 3 haben will, aber man braucht auch neue Gilden-Dungeons, ganz ehrlich. Will the Power Dice 8 have more utility? Dice 8 will be used in a new weapon and shield piercing system. So you can expect that to be another sync and utility for them. G-Product wäre tatsächlich ein... Alter, was ist das denn hier für eine Frage? Die ist länger als die Antwort. Ach du heilige Scheiße. Ich habe das Gefühl, dass das Spiel extra langsam gemacht wird für den Grind. Ich habe das Gefühl, dass sowas vielleicht nicht der richtige Schritt für die Community ist. Auf welche Frage beziehst du dich gerade? Das mit den Dungeons oder was? Is there any way to make some money with multi-clients like the collector field? We do not have any plans to implement the collector field from Flyff PC, at least not in the same way or in the near future. Uff. Okay, der erste Teil ist einfach in Arsch kriechen, aber dann plötzlich nicht mehr. I am sure you track the numbers internally, but the drop-off of players post 60 must be alarming to you. With that in mind, do you have any plans to flatten the XP curve post 60 and offer more meaningful milestones, more sets and weapon choices, skills or anything to encourage players to continue on their adventure? Or do you wish for players to be bound to profitable XP amps and party scrolls as kill the same Maskepad for days on end to scrape a level? Also der will quasi, dass man nicht mehr so schnell levelt und dass man mehr Zwischenschritte hat, mehr Waffen, mehr Set, mehr Skills und sich quasi wahrscheinlich mehr individualisieren kann sozusagen, als einfach nur den ganzen Tag zu grinden. Basically, so verstehe ich das. We don't plan to flatten the XP curve past 60 or introduce new equipment in between those levels. However, over time and over each expansion, we hope that the content we add will be an exciting pull for players to push towards the max level and beyond. Also eigentlich einfach nein. We understand that there is a need for side content besides leveling, and we are working hard on adding these kinds of features with this coming expansion. Also im Endeffekt, er fordert mehr Abwechslung oder was auch immer. Und sie sagen, das wird eventuell in zukünftigen Updates befriedigt werden, I guess. Why fire element is not glowing like water so unfair? What the Why fire element is not glowing like water so unfair? We will review the elemental glows for some specific weapons. Thank you. Wow, was für eine Frage. Eigentlich overall, die Updates kommen alle so schleppend, kaum gute Updates, kaum Midgame-Content, um die 70 bis 120 abzuholen, weil die meisten Spieler quitten im Levelbereich. Naja, das ist ja im Endeffekt die gleiche Antwort, die sie dem Typen gerade gegeben haben. Musst halt abwarten, was das nächste Update bringt, und wenn dir das immer noch nicht gefällt, dann... Boah, dann sieht schlecht aus. Aber ja, im Endeffekt, eigentlich fügen sie ja wirklich nur Dungeons hinzu, so größtenteils, ne? Also eigentlich ist es, na, mal schauen. Are you going to release new armor sets or weapons overpowering newly released bloody bla bla bla? Nein, das wurde hier oben schon beantwortet, deswegen verstehe ich nicht, warum das jetzt hier nochmal kommt. Is there any new PvP content, like matchmaking between 3 players against other 3 or 5v5, which could be done within any time of the day? That would be really fun. That would be fun. We definitely have plans to introduce lots of new PvP systems in the future, so please give us time. Ich wollte gerade sagen, es wäre jetzt so lustig gewesen, wenn sie sagen würden, that would be fun. Unfortunately, we do not plan to add that. Leider nicht. What is keeping the developers from making a queuing system for raid bosses? Ah, jetzt kommt die Frage.
The current system promotes use of auto-clickers just to have that advantage of best click wins. So is the direction that Flyff Universe wants to go with? Is this the direction? We opted to go for an instant system for all dungeons instead so that multiple groups can enjoy them at the same time. However, developing these kinds of features takes time, and just because a feature is not here now is not an indication of the direction we are taking. Das ist eine Ausrede. Also schon klar, dass sie das nicht über Nacht machen können, aber das ist seit Tag 1 nervig und nach 6 Monaten gibt es das immer noch nicht. Wenn das eine Priorität wäre, hätte es schon längst das gegeben. Schade. For PK channel, higher incentives is that for XP or drop rate. It's good if there's a slight change for drop rate, but if it's XP, it is not ideal since a lot of players, including me, experienced few players owning Channel 4 way back in Dark and Free Desert from Chimera to Pop Crank. Not directly participating in the PK channel can earn you a ticket to an area where XP gains are higher than... Wait, what? Normal? There are also various cosmetic rewards for the PK system that will be coming over time. Hold up. Wir sagen quasi, wenn man einen PK-Channel macht, kann man sich ein Ticket verdienen, also wahrscheinlich Kebaras, I guess, oder sowas ähnliches, wo man mehr XP bekommt, also in der Open World. Damn. Hoffentlich kommt das nicht. Dass man wird belohnt dafür, dass man toxisch ist? Ach, schon wieder so eine lange Frage. Mann, was soll denn das? Hätten sie schon ein bisschen zusammenfassen können, ganz ehrlich. Is there going to be a server merge between Klassen and Mia in the near future? I think our population in Mia went down a lot in the past months. No, we don't feel the need to merge those two servers at this time. Ugh. It's not really a question, but a suggestion. Okay, es hat mit Guild War und Guild Siege zu tun. Tower or base defense PvP system is definitely a good idea and we'll be exploring it in further in the future. Interessiert mich nicht. What does more slots for two-handed weapons mean? Next major update. It means that two-handed weapons will be able to pierce more cards than one-handed weapons and shields to make up for the missing cards from not having an off-hand weapon or a shield. One-handed weapons and shields will allow up to 5 piercing slots, while two-handed weapons will allow up to 10. Nice. Also es ist 5 Sockel für Einhandwaffen und Schilde und 10 Sockel für Zweihandwaffen. Damn. Leaked, by the way. Leaked. Wobei... Das muss dann aber schon so sein, dass du bei Zweihandwaffen trotzdem zweimal die Slots hast, weil was er gar nicht angehen kann, ist das quasi Sockel 1 bis 5. Also sagen wir, Wahrscheinlichkeit von 4 auf 5 ist 1%. Und dann kann es ja nicht sein, dass Wahrscheinlichkeit von 9 auf 10 weniger als 1% ist. Das wäre kompletter Schwachsinn. Also muss dann quasi entsprechend angepasst sein. Why does it go straight to level 140 instead of having a master to hero level? Because there was a poll pre-release where the majority of players disliked the original master system where you were required to redo the grind. We will, however, introduce optional master quests with this expansion for cosmetic purposes. Also du machst dann Master, musst alles nochmal machen und dann kriegst du nur Cosmetic Purposes? Damn. Für ein M? Das glaube ich nicht. Ich glaube, damit sind Skins gemeint. Also ich meine, das Ding ist halt, aber dann finde ich, müssten sie auch versprechen, dass es... Da müssten sie zeitgleich sich verpflichten, dass sie bis zu einem gewissen Datum garantiert nicht das Level erhöhen. Weil stell dir mal vor, du kannst es irgendwie, sagen wir mal, du kannst es 5 oder 6 Mal machen und jedes Mal kriegst du andere Belohnungen, also Skins oder so.
Oder irgendwie jeden Monat, wenn du in diesem Monat also diese Master Quest machst, kriegst du einen anderen Skin oder so. Das pro Monat changed, so wie eine Season. Oder alle 2 Monate oder so. Und dann stell dir mal vor, du machst heute, bist dann wieder Level 60 oder mal angenommen, es wäre 60. Und dann kommt nächste Woche Update, Ankündigung, Levelerweiterung auf 150 oder 160. Und dann bist du gerade wieder Level 60 geworden. Das wäre ganz schön bitter. Im Master bekommt man nur die halbe XP, aber das wird hier bestimmt nicht so sein, weil wenn dein einziger... Weil der Grund, warum sie das gemacht haben, dass du nur halb so viel XP bekommst, ist, weil du ja mehr Stat-Punkte bekommst bei Flyff PC. Da bekommst du dann 3 Stat-Punkte statt 2 pro Level. Und wenn hier die Vorteile nur kosmetisch sind, dann wirst du ganz normale XP bekommen, schätze ich mal. Sonst wäre es ja ultra krank. Für einen Skin, für Skins oder für Cosmetics. Aber es sind ja im Endeffekt wahrscheinlich Skins. Das wäre ganz schön krank, wenn du da nur halb so viel XP kriegen würdest. Das glaube ich nicht. Ich denke, du kriegst die gleiche XP. Und ja. Oh, das sind langen Fragen, ey. Was soll denn das, Mann? Das ist einfach 3-mal so lang wie die Antwort. Will there be a point where XP gain will be permanently increased? Only very ambitious players are able to reach high levels right now. And I know that a major crowd stopped playing around level 70, where the grind just gets ridiculous. Not to mention the grind past 100 and plus, where you will be questioning... where you will be questioning your whole life. I would really appreciate it if higher level content would be available for casual players too. There are 100 other ways to keep high level players playing. Maybe XP below 120 can be permanently increased like the 2x XP event after the update. Level 70 Grind Ridiculous, da hat man auch 50% die Stunde gemacht. Tja, wenn er Elementor spielen würde, hätte er bestimmt eine andere Sichtweise. Ich denke mal, es ist kein Elementor auf jeden Fall. We don't have any plans currently to permanently increase the XP gain, but we will continue to periodically give XP boost events like we have in the past, and maybe different ways to level besides the normal grind. Buying Penya in Gcash, better not. Junge, ey. Das ist halt so, warum schreibt er das? Also, oder warum löschen die das nicht raus? Ich meine, who the fuck cares? Also, sowas schreibt man halt nur, wenn man jemanden quasi, was ist Gcash? So eine App, die wird, glaube ich, in den Philippinen gern benutzt. Sowas wie PayPal im Endeffekt. Ja, egal. I would like to ask with the progression of gears and weapon piercing cards in the new initiative from this particular raised pet, Angel with crit chance. How would you balance this particular raised pet? As progression goes on, weapon piercing cards might give critical chance and gears might have a higher critical chance as the game progresses. Player who vested so much into making a perfect Angel critical chance pet will find it redundant at the end of the day. I would wonder, will there be any balance to this? Some idea I could think of is if critical chance is above 100%, it will not be nullified, however turned into additional critical damage which some other game model uses. Or introduction of critical resist to the monsters in this game. Thank you for your time. Solange Texte schreibt man nur, wenn man jemanden hasst. Naja, ich meine, er hat geschrieben, also been spending quite an amount on it. Also wird er sie wahrscheinlich hassen, aber er kann nicht aufhören zu spielen, weil er tausende Euro reingebuttert hat. Deswegen muss er weiterspielen, weil er so viel Geld ausgegeben hat. Thank you for the question. Your concern is understandable and we will always keep things like this in mind when introducing new stats as to not add too much power creep to the game. Also im Endeffekt fragt er, was ist, wenn man Crit-Rate 100% erreicht, wenn man schon ein gutes Angel-Pad hat, weil das Angel-Pad gibt Crit-Rate und über 100% Crit-Rate ist ja quasi nutzlos. Genau. Und sie sagen einfach nur, dass sie es berücksichtigen werden, wenn es dazu kommen sollte. Are there plans for the wobei bei Ranger ist es schon so, aber das ist, glaube ich, die einzige Ausnahme, zumindest ohne Power-Ups. Are there plans for the third job class to have
2 branching classes? And will we ever see Pupeteer as a 5th playable first job? And is there a chance for other potential first, second jobs in the future? The Pupeteer class could definitely be added in a future expansion. Wo kann man die Q&A lesen? Ich weiß nicht, kann ich den Link einfach kopieren? Funktioniert das? Auf dem Discord wurde das gepostet. Are we gonna get something like the old Aries in the sense that it's a premium area with no reds and 2 times XP? Aries hat keine 2 times XP gegeben. Was für ein Holzkopf. That was fun and still gives you... That was fun and still gives you guys cash. I think it is better than the piercing on weapons and shields. Especially because the AoE areas are so congested? Wollte der conquested schreiben? Kinda lame, not gonna lie. Kinda pointless to be tanky to be able to tank whole spawns when you are sharing the spot and thus can't even attempt to tank the whole thing. Ja, Kumpel, es ist auch nicht Sinn der Sache, dass du den kompletten Spawn alleine nimmst. Was für ein Kerl. Und das geht ja eigentlich. Naja gut, das geht schon, aber... Congested ist verstopft? Okay, kann ich nicht. We don't think the majority will appreciate a premium leveling area. True. Vor allem Free-to-Plays nicht. However, we may introduce new leveling areas in the future that are accessible to all players with more space, such as ticketed area like old Asria. Ja, es geht nicht wirklich um den More Space. Asria war ja vor allem deswegen gut, weil es mehrere Channel pro Channel hatte. Und deswegen war es so leer, in Anführungszeichen. Do you have a marketing team who does advertising and endorsements? Yes, something a lot of players seem to misunderstand is thinking there are no advertisements if they don't see any. Das stimmt nicht. Jeder weiß, dass sie Facebook, Instagram und Twitter Ads runnen. Advertisements are not meant to be shown for people already related to the game. Das stimmt, aber... Also... Ja, die Frage, er hätte Marketing und Social Media fragen müssen, weil ihr Social Media Game ist tot. Sie machen quasi nichts auf Social Media. Und ich finde, Social Media gehört auch zu Marketing. Social Media Marketing, wie es der Name schon sagt. Aber die Frage ist schlecht gestellt. Und vor allem, jeder weiß, dass sie Facebook und Instagram und Twitter Ads runnen. Aber das war's dann auch schon. Also mehr Marketing machen sie garantiert nicht. Also Fernsehwerbungen, Twitch-Werbungen, denke ich nicht, dass es gibt. When will the client be available on a computer? That way it's easier to log in. We do have plans to introduce an official client in the future, but we do not have a time frame yet. Oof. Please introduce payment with mobile phone bill. Please check with $X or PayPal, bla bla bla. Wir sind etwas über der Hälfte, by the way. Eieiei. Will Flyff Universe ever consider adding non-combat skills to the game? These could include farming, cooking and fishing. Would player-owned housing ever happen? It would be nice to be able to own a home and decorate it with the ability to invite friends over and chill. Das gibt's halt im Flyff PC schon. And my last question, would Flyff Universe ever consider having players representing towns? For example, player-run council, cheers. Cheers. We can definitely consider adding mechanics like those to the game. We do have plans to reintroduce the housing system, but with many improvements and changes that we think a lot of players will enjoy. By the way, glaube ich, bin ich gestorben, oder? Ah ne, doch nicht, ich bin ja weggeflogen. Aber gut. Na gut, also im Endeffekt sagen sie einfach, das Housing-System kommt irgendwann. Und das war's. Do you think this game is dying? Not dying, but they're losing players, yeah. They are continual... How do you say it? They continue to lose players over time. Right now, at least. We will see
how it changes after the next update. Why is there no content creator program that provides a win-win situation for God 11 creators? It's just about the time it would take. Some kind of partner creator program or something like Twitch drops for in-game items is definitely something we would like to explore when we have the time. Das Problem bei Twitch Drops wird sein, also ich weiß nicht, wie es funktioniert, Twitch Drops, aber ich gehe stark davon aus, dass Twitch Drops so funktioniert, weil du kriegst das ja gratis. Also im Endeffekt geben die Spiele einfach Spielern gratis Items. Aber gleichzeitig ist es ja auch Werbung für das Spiel, weil es über Twitch läuft und Twitch ja Millionen von Nutzer hat. Das heißt, ich bin mir ziemlich sicher, das Ganze läuft so, du musst Twitch Geld geben, dafür, dass sie dich da reinlassen, in dieses Twitch-Drop-System. Ganz einfach. Und das heißt, es wird ein Vermögen kosten. Also so eine Woche lang Twitch-Drops über Twitch verteilen, kostet bestimmt sechsstellig. Oder 1 Milliarde oder so. 1 Million meinte ich natürlich. Also, das macht für das Spiel keinen Sinn, weil sie das nie wieder reinholen. Selbst wenn 5000 Leute anfangen würden deswegen, oder 10.000, was gigantisch wäre, das wäre geisteskrank, wenn 10.000 Leute in einer Woche das Spiel starten würden. Mindestens die Hälfte würde auf jeden Fall aufhören, wieder. Wahrscheinlich auch ohne jemals gecasht zu haben. Das würde sich niemals lohnen. Also das brauchen sie sich auch später nicht überlegen. Also zumindest Twitch-Drops können sie komplett vergessen. Aber ich weiß nicht, wie es funktioniert. Aber ich bin mir ziemlich sicher, Twitch verlangt da einfach so viel Geld für. Weil wenn man sich die Spiele anguckt, die bei Twitch-Drops drin sind, oder die Twitch-Drops anbieten, das sind legit nur die größten Spiele. Das sind nur AAA-Titel eigentlich. Also so Overwatch, Call of Duty, New World und so weiter. Also das Ganze komplett vergessen. Das sind nur AAA-Titel. Und auch Twitch Prime oder Prime Loot, da sind nur ultra bekannte Games drin, die Millionen im Monat machen wahrscheinlich. Und sich das halt leisten können. Why are the EU servers not merging even though the players' peak are so much lower as C servers, for example? We don't feel the need to merge EU and US servers at all at this time. Zum Glück. Lass uns bloß alleine. Deutschland! Deutschland! Flyff ist nicht AAA. Flyff ist 0.5A. Oh, die erste Frage, die über 2 Seiten geteilt ist. Are there any efforts on improving the position lag issues? It's an absolute mess when flying, but even on the ground it's extremely bad. You cannot assume that someone standing next to you is actually next to you. Trying to line up for a screenshot is essentially impossible. This is really bad. What's been done to address this? Without getting too technical, the downside of having much better cheat avoidance than Flyff PC is the position lag issues. We definitely will work on improving the synchronization, but it will take time. Flyff ist B. Also sie sagen quasi, dadurch, dass du in Flyff Universe nicht cheaten kannst, anscheinend ist Botten nicht cheaten, deswegen gibt es diese Lags. Deswegen gibt es Portbugs. Damit man nicht cheaten kann. Naja, der Antwort hätte ich nicht gerechnet. However, the content of V18 and V19 will appear later. You can expect to see the V18 and V19 content in some form in the future, but not necessarily the same that they were in Flyff PC. Kam noch nichts wegen den Bots? Doch. Sie haben gesagt, warte mal. Sie haben gesagt, es ist eine hohe Priorität, aber es gibt sehr, sehr viele Bots und dass es extrem schwierig ist oder dass es halt einfach lange dauert. Ja, aber das haben sie tatsächlich nicht gesagt. Sie haben gesagt, ja stimmt, genau, das haben sie gesagt. Es ist nicht eine Overnight-Task, also im Endeffekt haben sie schon gesagt, dass es halt lange dauert oder wie auch immer. Und dann haben sie noch gesagt, viele Games strugglen damit. Also finde ich damit ab, heißt es im Endeffekt. Sie können es nicht lösen, das Problem. Kein Spiel kann es lösen. I like to explore
Ach, der beschwert sich über das Wiki, dass es nicht geupdatet wird und sie sagen quasi, es gehört nicht denen. V18, 19, Beher und Kalgas. Is it really? Ich bin mir ziemlich sicher, Behemoth ist V16, oder? Also V19 ist doch Turning Point. V18 ist Euphrasia. Ernest. Royal. 3 Dungeons. Baruna Upgrade System. Masterpad Treasure Box. Und die Orbs wurden hinzugefügt. Und V19 war Flyff Gold. Das war Zweihand-Waffenfusion. Aiden's Jar wurde hinzugefügt. Aiden's Jar ist V19. Und das neue Interface, das Gold-Interface, war V19. Eigentlich wieder eine ziemlich sinnlose Frage. Wo haben wir jetzt aufgehört? Ah ja, hier. When we get a reworked karma system, do we get a karma points level reset for all characters in the universe? Yes, all karma will reset with the new expansion. Well, also keine täglichen Karma-Reductions mehr. Also Leute, jeder, der extrem viel Karma hat, don't do anything. Da müssen sie aber auch dieses Scroll aus dem Cash-Shop entfernen, die dein Karma entfernt. Aber gut, ein paar Leute wollen sie vielleicht trotzdem kaufen, warum auch immer. Also Karma wird automatisch resettet bald. Achso, Moment mal, alles Karma? All Karma. Also auch positives Karma. Oh, damn. Auch positives Karma, all Karma. Damn. Zum Glück haben wir da nichts gemacht. Why is the cloak not showing when the character is on mount? Is it possible to show it while flying? This was a design choice as most cloaks clip through the mount or are not animated appropriately while flying. Es sieht kacke aus, quasi. Ist die Antwort. Is there a long-term roadmap for the development of the game? Since the core game of Flyff is over a decade old, what plans and events are in place to ensure an active player base over the next several years? We do not have a public long-term roadmap. We have plans internally for many new features to keep the game fresh over time that we think players will enjoy. Nein. Antwort nein. Can it be made so monsters don't easily scatter when collecting? Because the monster chasing time is too short and easy to escape. The monsters will scatter quicker if they are unable to hit you for a specific period of time. If you want monsters to chase longer, then they need to hit you at least once to keep chasing. Also im Endeffekt fragt er quasi nicht direkt, aber indirekt, aber ich denke, darauf wollte er bestimmt hinaus, er wollte es nur nicht sagen, dass der HNR-Nerf abgeschwächt werden soll. Can we change the skin color of the character in the future? We don't have any plans for this feature, as it requires a large amount of development time. Wait, really? Wait, what? And is not a high priority at this moment. Cancel them! Cancel them! Oh my god! It's not a priority. Oh my god, cancel them. They're racist! Why is it difficult to top up F-Coins with a credit card? Oof. If you're experiencing issues topping up with your credit card, please send a ticket to the appropriate payment blah blah blah. Would there be a possibility to transfer a character to another server or even to another region, for example from a EU server to Asia? No, we currently do not offer the service and don't have any plans to do so. Erstaunlich, wie viele Fragen einfach mit Nein beantwortet werden. I'm asking this as some kind of critic about the latest World Boss event.
Why did you announce that everyone can participate if only the top 10 DPS were able to have a chance of receiving the best rewards? Why wasn't it possible for all players to receive the Clockwork weapon skins with an equal chance? Ringmasters had no chance to achieve these goals and were forced to buy it from other players. That is an understandable concern. Healers and tanks actually do count towards contribution for such rewards by healing and tanking. But we have used this first World Boss event as an important lesson and hope to improve the next one. Wait, what? Also sie sagen... Ja, das stimmt doch niemals. Oder selbst wenn es stimmt, das kann ja trotzdem nicht gebalanced sein. Weil hier sagen sie eigentlich, dass man, wenn man genug geheilt und getankt hätte, wenn man genug Schaden bekommen hätte und genug geheilt hätte, dann hätte man auch wie ein Top 10 Damage Dealer eine Belohnung kriegen können. Das kann ich mir nicht vorstellen. Und wenn doch, müsstest du wahrscheinlich die gleiche Menge heilen wie jemand und das ist unmöglich. Da waren ja Leute dabei, die hatten teilweise 100 Millionen Schaden. Du kannst dann nie im Leben 100 Millionen Leben heilen, das geht gar nicht. Oder zumindest nicht in 15 Minuten. Also, da sind sie ein bisschen... Also, das kann ich mir nicht vorstellen. Are there any plans for a couple system like in Flyff PC? If so, when can we expect it to be implemented? No, we do not have any current plans to implement a couple system. Unlucky pick. Aber wie tanken? Ich denke, damit war einfach nur Schaden nehmen gemeint. Oder ist wahrscheinlich die ganze Zeit voll auf die Fresse kriegen müssen, ohne zu sterben. Dann wahrscheinlich. At least in the same way as Flyff PC, if the couple system were to be introduced later, there would be some differences and improvements from the original system. Also Couple-System kommt nicht und sollte es jemals kommen, dann nicht so wie in Flyff PC. Would it be possible to count healing and support for the progress of farming titles? Currently, it's pretty hard to farm titles when playing as full support Ringmaster. We do not think that will be possible, but we will think about alternatives for supporting players to earn such rewards in the future. Easy mit 3k Ping. Ja, das stimmt. Sehr easy. Would you consider implementing quality of life features like auto consumption of HP and MP refreshers or some kind of quick job change, where it is not necessary to do the whole job quest, or enabling the usage of upgraded accessory for level 1 characters? No, all of the features you listed are not in our plan. Kam schon eine Frage mit dem Lord-System? Nein. Kommt auch, glaube ich, nicht mehr. Wir sind nämlich gleich fertig. Will there be accessory sets with set bonuses in the future like in Flyff PC? If so, when can we expect them to be implemented and how rare will they be? It is possible that you will see such sets in a future vertical expansion, but they are not coming in this next one. Also Schmucksets, irgendwann vielleicht, nicht jetzt. Can we expect more options regarding permissions in the guild window, like options for members of a certain guild rank to start the Clockworks, Iblis, Linus, Medionica, Red Medionica, fight without being the guild leader, or extended administrative guild actions, like kicking members out of the guild for certain guild ranks? This would be very useful. Good question, good suggestion. We will consider this in a future update. What are the different rates for pet? Ich hatte gehofft, dass das, was sie hier, diese Liste... diese Listen hatten wir beim Durchscrollen gesehen. Ich hatte gehofft, dass sie sagen, dass sie die Chance erhöhen, Pets herzustellen, dass es leichter wird, ein gutes Pet zu craften. Aber anscheinend nicht. Also der fragt quasi, was sind die Chancen für Pets und bla bla bla. Und... Achso, nee, Moment mal, bei Sacrifice, die Chancen gab es noch nie, oder? Moment mal. What are the different rates for pet upgrades? Nee, das ist schon... Nee, schon 70-30, genau. Nee. Oder?
Nee, das kannte man vorher nicht, ne? Nee, nevermind, das kannte man vorher nicht. Man hat es nur assumed. Oh, bin mir jetzt nicht mehr sicher, ob man das vorher schon wusste. Auf jeden Fall. Oder doch, ich glaube, man wusste es. Doch, ziemlich sicher eigentlich. Also egal. Für S-Level, das beste Level auf S ist 1%. Also 100 Tries plus. Vermutlich. Nur das letzte und niedrigste. Ah ja. Ja gut, aber von dem hätte man ja auf alle anderen schließen können. I guess. Die Zwischenschritte nicht. Stand auch in der Frage, actually. Uff. Eieiei. Is Psykeeper in this game really balanced? We feel left out in terms of gameplay, playstyle on higher levels, especially in Asria? Elementors became more reliable to face tank than Psykeepers. Also the 1v1 capabilities of Psykeepers are quite underwhelming. What? Also erstens mal schreibt der Typ hier quasi, also er fragt, ob Psykeeper balanced ist, aber aus der Sicht, dass er schlecht ist. Hä? Also Psykeeper ist geisteskrank, stark, vor allem im Late Game und vor allem sagt er Elementor reliable to face tank. Elementor ist halt legit die einzige Klasse neben Psykeeper, die bis zum Schluss Hit and Run machen kann. Aber was ist mit dem denn los, ey? Ist der überhaupt jemals in Asria gewesen? What the fuck? Ich weiß gar nicht, ob die Antwort überhaupt vorlesewürdig ist. While risky, Psykeeper can currently lure monsters faster than any other class with this skill. Maximum Crisis has a chance to stun the enemy, so using the right build equipment, you can even tank, and Maximum Crisis will offset some of the taken damage by stunning a certain amount of monsters. Ich verstehe nicht, wie die Frage das überhaupt da reingeschafft hat. Das wäre für mich eine Trollfrage gewesen, die keine Antwort... Also, hä? Die nächste Frage ist safe von dem gleichen Typen, oder? Why does an Elementor has no chance against full STA classes? I don't say that Elementors make bad damage, but they can 1v1 a full STA class with a full int build. Feels like there should be a fix, maybe buff 1v1 skills or something. Would be nice if this could be a point to look for. Also it feels like the upgrading is still too expensive, because whenever I'm nearly maxed out, you guys add new stuff, what makes it just useless. I get it that you want to make money, but it's just pointless for casual gamers. You will just lose the player base. Damn, das sind zwei komplett unterschiedliche Fragen in einer. While Elementor's 1v1 skills aren't great damaging skills, the final stage AoE spells with large cooldowns can deal a lot of damage. Meteor Shower, for instance. You can chain these AoEs together to stun the enemy and deal devastating damage. Kann ich nicht wirklich nachvollziehen, weil ich kein PvP mache. Aber ich kann mir jetzt auch nicht vorstellen, dass ein BP... Kann ein BP jeden... Die Antwort gibt dir ein bisschen Hoffnung? Wie meinst du? Der zweite Teil? Achso, nicht gelesen. Achso, das gehört dazu, oder was? Ach so, lol. We do, however, believe their 1v1 skills are a little bit lacking and will look into a solution for this. Oh, ja gut. Stimmt, das habe ich echt nicht gelesen. Ich dachte, das ist schon die nächste Frage. Na gut. Das ist die längste Antwort jemals. Holy shit. Why does the assist skill Burst Crack have such a long cast animation? This should be fixed for AoE build posters to have another viable build. We agree with this and will increase the animation speed of this skill. Wow, das ist, glaube ich, die erste Frage, die einfach mit Yes, du hast recht, machen wir sofort, beantwortet wurde. Is there a way to make the attack speed faster? The current attack speed is too slow, also via 75% on block rate limit. Das hat ein Ranger gefragt. Different classes have different attack speed for their auto attacks. You have some classes who hit very fast, like the Bill Poster class, but their general damage will usually be lower. This is
why you will see knights hitting very high damage numbers, but their attack speed is much slower than most other classes. If we sped up the attack speed of knight and kept their balancing the same, their DPS would skyrocket. We already increased the attack speed of yo-yos as they really... Yo-yos ass, kappa. They really were too slow compared to other weapons. The only other slow attacking classes are Ranger and Blade. Ranger has a huge utility capability. Ranger has huge utility capabilities and massive range. Blade's second auto attack animation has a damage modifier on it, allowing for huge damage when combined with critical damage modifiers. If we speed the attack animations up, they will need rebalancing as their DPS would be way too high. Also ich bin mir ziemlich sicher, wenn sie Ranger den gleichen Buff geben wie Jojo Jester, wäre Ranger immer noch nicht mal Top 3. Aber was weiß ich schon. The block cap was also present in PC Flyff, which this game is based on. If players feel like the cap should be changed, we can definitely make a poll about it. Aber es war safe nicht 75%, im Flyff ist Block Cap ziemlich sicher über 90%. Do you have any plans on nerfing tanks? I observed that 4 of 5 players are mobbers. Players who kill multiple masker pets at the same time. Ich dachte jetzt, er meint was ganz anderes. Making it for us 1v1 players so hard to grind leveling up. Please answer my question, bla bla bla. Oh, letzte Frage. 69? Sie haben echt 69 Fragen gemacht. Das sind doch solche... Sie haben 69 Fragen gemacht, natürlich. A couple of months ago reintroduced XP and drop rate buffs to 1v1 leveling. The experience and drop rate increases currently 20% for monsters level 30 and increases gradually to reach 35% for monsters level 120 plus. This setting can be adjusted later according to player feedback. Sie haben nicht wirklich die Frage beantwortet, weil er fragt ja, ob man Tanks schwächer machen kann. Und sie sagen quasi überhaupt nichts dazu und sagen, naja, 1v1 wurde er levelt jetzt schneller. Also sie haben die Frage überhaupt nicht beantwortet. Nice. Aber das war's. Das waren 69 Fragen. Ja, damn, bruh. Und ein sexy Bild am Ende. Frage, magst du jemanden, die Monster, nicht Monster, sondern Lore-korrekt Masterpads? Wow. Aber die Frage, na gut, so schlecht ist sie nicht, aber naja. Er levelt nicht schneller und droppt auch nicht mehr. Naja, doch, er levelt schneller als vorher. Auch mehr droppt, weiß ich nicht. Aber er levelt auf jeden Fall schneller. Hilft ihm halt nichts, wenn jemand anders den gesamten Spawn wegaueht. Von dem her. Ja. Es hat eine Menge zu verarbeiten. Das auf jeden Fall. Ich fand es jetzt aber nicht so heftig. Ich habe mehr erwartet, ehrlich gesagt. Muss ich zugeben. Also sehr viele Fragen, 2/3 der Fragen gefühlt war die Antwort, dauert noch, nein, vielleicht irgendwann mal. Das waren 2/3 der Fragen im Endeffekt. Ein paar Fragen waren komplett nutzlos, die einfach keinen Sinn gemacht haben und einfach nur Zeitverschwendung für alle Parteien. Ja. Ich finde eigentlich die einzig ausschlussreichen Sachen waren, dass man jetzt weiß, wie die Sockel aussehen werden. 5 Sockel für One-Hand, 10 für Zweihand. Dungeons, dass es alles Instanz-Dungeons sein werden, keine Gilden-Dungeons, sowas. Aber die meisten Fragen, ich fand die meisten Fragen jetzt echt nicht so gut, muss ich sagen. Sehr viele, also ich frage mich vor allem, wie viele Fragen wurden gestellt? Also die müssen doch jetzt noch einen Backlog von 500 Fragen haben, die hier überhaupt nicht beantwortet wurden, oder? Das kann doch eigentlich unmöglich sein, dass das die 69 besten Fragen waren. Kann ich mir echt nicht vorstellen.
Aber gut. Hätten ja eigene stellen können. Hätten wir ja. Aber ehrlich gesagt habe ich nicht damit gerechnet, dass die jemals beantwortet werden.